wow. Wie, was? Was die will? Oh, da habe ich doch gar nicht hier mein Pulsmesser. Warte mal. Musst du mir ein Foto gleich machen? Ja, natürlich. Geradeaus noch. Ja, du bist hier noch gar nicht entlang gefahren, oder? Nee, noch einmal mit meinem Fahrrad. Also, ja, was? Da kommt jetzt gleich die geile Abfahrt. Wenn du da runterfahren, erinnert dich. Das ist direkt am Anfang. Naja, dann schauen wir mal, ne? Ui. Vorsicht, Fußgänger, Fußgänger. Ja, da kommen noch zwei. Ja, der ist schon ein bisschen hier tricky. Yeah, boy. Jo. Nice. Sehr geil. Aber Und, ist doch, wie war? okay. War gut, ne? Wenn er gar nicht weiß, was da kommt, muss er auch eigentlich ein paar Mal gefahren sein. Und dann also mit dem Baumstamm oben, ich weiß halt nicht, was mit dem Baumstamm kommt. Ne? Ja, wenn dann ein Bock kommt und du... Da droppt er. Droppt er rein. Woo. Keine Gnade hier. Alle ziehen einfach durch. Bist du ja schon Treppe hochgefahren? Ja. Ja, bin ich schon mal. Bitte? Eigentlich bräuchte ich mal mehr Luft noch in den Reifen. Ja, auch im Dämpfer habe ich das Gefühl, oder? Der Dämpfer ist ja schon halb eingefahren. Ja, das ist bei dir. Nee. Ja klar. Nee. Also von hier, von der Seite? Bis unten anschlagen. Ja, ich sehe das von hier. Ja, Aber ich habe mehr Luft. Mehr als bei dir noch, würde ich sagen. Quatsch mit Soße. Ja, Du lügst doch. die Narbe ist aber ein bisschen leise an dem Fahrrad, ne? Ja, die sind eigentlich, ja, ist die gleiche. Was hast du denn nochmal? Ach, DT Swiss, ne? Ja.
Hier mit dem, Aber mit 52 Zählen. ja, ich wollte gerade sagen, wie heißt das denn nochmal? Das ist ja Straight Shit. Aber ich hätte nichts dagegen, dass es noch lauter wurde. Nee, ach, wohin? Wenn du den Ball fährst und den anderen. Ja, so, Letztes Mal halt geradeaus hochgefahren. ja, Und geradeaus so, oder? ja, ja, doch. Aber Hauptsache, da kommen keine Fußgänger, sonst hast du ein Problem. Oh, schade. Ah, nee. Egal. Da will der Junge hoch, oder was? Nee, ich mach das nicht. Ich fahre noch runter. Ja, ich weiß auch nicht. Okay, beim nächsten Mal. Eisbär. Außerdem wollte ich dich noch filmen. Mach mal da den Batteriefach zu. Das ist ein guter Hinweis. Nicht, dass du das gleich abreißt. Weil da sind Fußgänger nicht sind, auch Fußgänger. Muss so. Für dein Gewicht die Sachen aussuchen. Der hat auch keine Klingel, ne? Gewichtssparen. Ja, ja, wahrscheinlich hat er auch keine Ventilkappen, ne? So, und welcher Motor ist am lautesten hier? Hören wir aber gar nicht, man hört nur die Narbe. Ah, das schöne Eschen werden, du. Hier ist die Welt noch intakt. Oh, da kommen Fußgänger. Ja, die ist nicht gut. Gleich kommt noch eine Bäckerei, will sich jemand noch eindecken? Normal ist das dein Box, das doch gemacht. Eigentlich schon, ja. Aber ich habe noch, ich habe meine Knifte vergessen, glaube ich. Nein. Ich habe auch nicht zu essen mit, aber drüben schöne Banane wenigstens nur nach dem Tour. Ja. Aber keine Medaille. Na. Das ist schade. Einmal links. Oh ja. Uiui. Ja, wir machen langsam. So. Du Raudi, du. Straßenbahn ist aber auch ganz cool. Hölle. Heute Morgen zum Bäcker, ey. Ich habe Pulli angezogen, Alter. Das war bei weitem nicht genug.
Rechts hoch müssen wir. Ja, auf jeden Fall. Also meine Knie haben sich heute schon nochmal gemeldet. Von gestern, ey. Ein, zwei Tage. Wie bitte? Was war denn gestern mit dem Wallboard und den Reifenschützen, oder? Alles, oder? Eigentlich alles. Sag mir, was nicht mit Knie gewesen ist. Muss man morgen am Montag fragen, wie es bei Steffen war. Ja, stimmt. Yeah, boy. Das ist schon ein längerer Aufstieg hier. Voll im Wald und bleiben jetzt auch eine Zeit lang im Wald, bis wir in Kettwig angekommen sind. Uhuhui. Hat er wieder aufgehört? Da kommt er aus dem Windschatten. Das ist unglaublich. Was macht er bloß? Wo nimmt er die Energie her? Und er zieht nochmal an. Aber er kommt doch Nasenspitze. Jo. Besser. Ich muss sie erst mal sehen, das Pferd. Dankeschön. Right. Jetzt links. Also meine Frau besorgt was zum Grillen. Oh, geil. Geil. Links, links, links. Wir haben das letzte Mal einen Bäcker bekommen von der Frau. Was habt ihr? Oder waren wir da nicht zusammen? Ich weiß gar nicht mehr, was meinst du nochmal? Lecker von der Frau. Wir machen wieder mit dem Fahrrad immer durch den Wald fahren können. Da wird immer alles. Aber ich bin da mittlerweile immun gegen. Ja. Ja, kleines Gewitter. Alles kaputt gemacht.
Alle da? Ja gut. Wow. Ah, da war ein Stein. Ein kleines Steinchen. War zu schnell. Adler vor uns. Moin. Moin. Ah, da ist genug Platz. Ja, Danke. ja. Ne, der kommt, der wartet nur kurz. Nichts passiert. Ja. Hi, hi. Und ab in den nächsten Abschnitt. Da kommt gleich ein Baumstamm. Einfach drüber wegrollen. Naja, das war der. So, dann fahren wir gleich mal schön den Berg hoch. Oh yeah. Keep on rolling. Wow. Ah. Da war ich aber von den Pedalen, aber konnte das Gleichgewicht noch halten. Vorsicht. Ich komme und überhole sie. Da kommen noch zwei, Dankeschön. Man weiß erst, wenn man diesen Berg hier hochgefahren ist, wie steil das tatsächlich ist. Und ich weiß nicht, wie das auf der Kamera rüberkommt. Also jetzt ist flach, aber vorhin, also Wandern ja, das Radfahren eigentlich nein. Komm. Ja, hallo. Ja, hallo, Süßer. Alles gut. Hm? Ich tue dir nichts. Hm? Alles gut.
Was war denn da los? Als Fußgänger hat man keine Chance beim Wald. Ja. Die arme Oma von vorhin. So hat es wieder trocken, weil die Treppen hochgefahren. Ja, ja. Hat eine Aussicht. Nee, ist Essen nicht voll. Ja, aber nur dieser Teil. Rechts runter. Otto. Ja, Radfahrer. Alles gut, Dankeschön. Und vielleicht mal Fahrräder verkaufen? Nee. Nee, ach, die Schätzchen habe ich alle selber aufgebaut. Also das kommt weg, wahrscheinlich. Weil DG arbeitet jetzt mit anderen Herstellern zusammen. Das heißt, ja, mal gucken. Vielleicht mit Orbea, vielleicht mit Specialized. Und dann würde ich mir, glaube ich, eher so ein Bike holen. Weil das Bike ist zwar ziemlich geil, aber der Rahmen flext mir zu sehr. Der ist ein bisschen, also der ist nicht steif genug. Aber ist Carbonrahmen oder Alurahmen? Nee, Carbon. Der ist aber ein bisschen zu flexi. Das merkst du vor allen Dingen, wenn du viele Abfahrten hast. Also das ist mehr ein Trailbike. Wow. Ja, das ist echt ein wendiges Teil, ey. Das ist das, was ich an dem Fahrrad so liebe. Das geht, also dafür, dass das unglaublich lang ist das unfassbar gut zu manövrieren. Das ist, als würde ich Fußgänger. Jo, wir warten. Aber ja, letzter Abschnitt. Heute mal die Chicken Line. Wow. Ein Anstieg. Die 19 km/h. Ich glaube, ich könnte den Dämpfer noch einen Ticken härter machen, also minimal. Damit er einfach. Oder, da muss ich mal gucken, vielleicht mehr Feedback. High Speed Compression nochmal erhöhen. Ja, das ist eine gute Sache. Hopp. Fußgänger. Hi, danke, danke.
Da kommen noch 2. Ja. Was ne? Ha, mega. Die Abfahrt war geil. Ich finde die Stelle da hinten mit am besten sogar. Ach Bei der echt? Runde. Okay. Über die Wurzeln und so. Ja. Das finde ich immer ganz cool. Ja, gucken wir mal, was du gleich von Öfte sagst. Das geht auch ziemlich gut ab. Okidoki. Passt. Weiter geht's. Oh, schön durch die Pferdeäpfel. Ah, schön, dass ihr jetzt auch ein E-Bike habt. Ja, finde ich auch. Da kann ich endlich mal mithalten. Also, wenn man die Runde schneller fährt, finde ich auch besser auf jeden Fall. Ja, ist ja auch ein Riesenunterschied, ist einfach so. Also ja, der ist ja für das Wetter ist der ja optimal eigentlich. Ich weiß gar nicht, ob ich den Mini jetzt hinten fahren kann. Den Mini kannst du auch hinten fahren. Dann will ich nämlich von vorne nach hinten machen und vorne den Assengeil drauf. Ja, aber ist das denn schon, was ist denn mit deinem Reifen hinten? Ist das schon durch oder was? Nee, wenn der runter ist. Ach so, ja dann. Ja, den Mini kannst du auch hinten fahren. Weil auf dem anderen hatte ich immer Assengeil vorne, die kann ich eigentlich gar nicht schlecht. Ja. Der erste Guy ist schon ziemlich gut. Und jetzt links rein. Ja, einfach durch. Einfach durch. Wow. Ay, Kawabanga. Jetzt fahren die Jungs mal vor. Okay. Mal schauen, wie schnell sie da den Trail mitnehmen. Wobei der ist schon mega. Man muss hier selbst noch hinterher. Das ist echt eine Maschine. Also letztes Mal war ich hier mit dem Biobike. War schon mega, ey. Also ich habe euch gar nicht mehr filmen können, das war so verstaubt. Da war schon. Jo. Einfach durch. Doch, doch. Ah, schöne Abkühlung. Ja, dann lass mal knacken. Gucken, ob du heute mal hochkommst, ja. Sonst muss ich immer auf dich hier warten. Die Zeiten haben sich geändert. Mit deinem Schieben. Ah, schön Dünger hier. Jetzt geht er so. Ich fahr langsam. Das fängt ja gut an. Das ist dein Motor. Ei.
Wetter. Danke. Kommt noch einer. Da ist er ihm auf den Fersen. Keine Überholmöglichkeit. Viel zu stark. Ja, da sind wir auch schon. Mal wieder. Jungs haben mich schon überholt, während ich gestanden habe. Na los? Wenn wir hochgefahren sind, bin ich auch noch nie runtergefahren. Ne? Die kenne ich nur mit dem Hochfahren. Wie viele Kilometer haben wir noch? Wieder die Hälfte, würde ich sagen. Ach so. Der Akku? Nicht gut. Also manche würde sagen, gleich Straße, die da zurückfahren, oder? Auf jeden Fall rot. Ist jetzt schon rot. Es wird gleich anstrengend. Ja, wobei gleich haben wir auch viel Abfahrt. Dann können wir vielleicht die Straße zurückfahren. Ja, ja. Oder wir fahren halben Weg, die Hälfte schon mal am Golfplatz entlang. Ja, können wir auch, ja. Eine Bestie ist das. Wenn ich erstmal in 100 Newtonmeter hier anziehe, dann kann man Bunny Hops bergauf machen. Moin. Nice. Gleich kommt auch noch so ein Abschnitt. Ja, genau. Ja. Boah, was ist denn hier los? Jetzt hier. Boah, guck dir das an. Ja, das ist. Also entweder wird neue Baufläche. Entweder wird neue Baufläche benötigt oder Ja, aber die haben ja ausgedünnt quasi.
quasi, ne? Ja, total. Boah, das riecht wie in so einer Holzwerkanlage. Rechts. Ja, kannst du ja auch, ja, stimmt. Gut. Ich dachte, ich filme dich nur mal. Oh, what the hell? Au. Stöcker. Aua. Haha. So, so. Freunde der Sonne. Kleine Und Brüche. dann fahren wir zum Becken. Ja, okay. Fahr durch. Dann folge ich mal der Meute mal wieder, wenn ich schon vorfahren. Jo. Ja. Holy moly. Boah, Alter.
Ja, liebe Freunde, das war's auch schon. Da der Akku leider schon leer ist. Bis demnächst und ja, auf neue geile Abenteuer und Trades. Bis dann.